Zo. Geh weiter, was tust denn da? Ja, die Uhr umstellen, sonst tut's ja aa keiner in dem Haushalt da. Morgen is Zeitumstellung. Ich hätt's nachher schon gemacht. Sicher. Muss ich jetzt e Stund vör oder e Stund zurückstellen? Glaubst das? Das weiß ich nie. Von 3 auf 2. Ach so, dann kann ich das ja noch gar net machen. Ja, jetzt tu zu. Ja, was jetzt? Viere oder zurück? E Stund zurück. E Stund zurück? Ja, dann können wir ja e Stund weniger schlafen. So was Blöds. Na, e Stund mehrer hammer. Wenn ich die Uhr e Stund zurückstell, dann hammer doch net mehrer Zeit. Eben schon. Also das hab ich noch nie verstanden. Das is wie mit dem Satz des Pythagoras. Was hat jetzt das mit dem Pythagoras zu tun? Den hast aa nie verstanden, aber trotzdem stimmt er. Glaubst das? Dafür weiß ich en Satz mit X. Was für en Satz mit X? Mit Brotzeit werd's wohl heit nix. Aber.